Gürtel steht die Unterführung meistens der Dotation. Das sind meine Freunde schicken. Also die besten großartig aus. 20 Minuten länger auf der A4 Stadtteil schwächer, 15 Minuten länger am Franz-Josefs-Tor. 10 Minuten länger brauchen es auf der 2-Linie Richtung Karlsplatz, auf der Schlafhausgasse Richtung Linde, am Franz-Josefs-Tor, dann auf der Praterstraße stadteinwärts, auf der Dresderstraße stadtauswärts, auf der Computerstraße und auf der Alpensdorfer Straße stadtauswärts. Aussagt, der Hund ist weg. Unser neuen Gegenverkehrsbereich in Wien, die 21 Südostverwege, zwischen Steigerei und Hirschberg. Boah, jetzt wollen wir zurückkommen. Das ist schon weg.